عليكم، مرحبا بكم في هذا البرنامج. معكم نبيل المدير ديال قناه ام ليرن تي في. معنا الاستاذ سامي شرشيره اللي غنطرح عليه بعض الاسئله اللي كتعلق بالجاليه المغربيه في دوسلدورف خاصه. السؤال ديالي هو ما يتعلق بالحي المغربي في دوسلدورف الى اشخاص. هذا الحي المغربي كيتسمع عليه في الصحافه في الاعلام بزاف اخبار جد سيئه. السؤال ديالي شنو يمكننا حنا كجاليه مغربيه مقيمه في دوسلدورف ولا في نواحي دوسلدورف شنو نقدروا نديروا باش نحاولوا نغيروا السمعه ديالو القيمه ديالو باش ان شاء الله في المستقبل نبداو نسمعوا عليه في الصحافه والجرائد اخبار ايجابيه. هذا السؤال الجواب ديالو بسيط جدا. اولا خصنا نرفعوا الصوت ديالو. يعني حنا الحمد لله الحي المغربي والجاليه المغربيه في تصنف عامه عندها كل المؤشرات باش يعني باش تعطينا واحد الصوره جد ايجابيه وجد يعني متقدمه لا على الجاليه نفسها ولا على المغرب وعلى الثقافه ديالنا والحضاره ديالنا الى اخره. يعني كل المؤشرات موجوده غير للاسف الشديد حنا ما زيرناش كلش يعني كيسكتوا يعني كيقراو كيقراو اليوم في الصحافه ما كيعجبش الحال ولكن ما كيديرش العمل المضاد. وانا كنقول خصنا نكون العمل المضاد خصنا نرفعوا الصوت ديالنا ونقولوا اللهم هذا المنكر هادشي اللي كتقولوا راه كله خطا علاش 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 ونعطيو حنا المؤشرات ديالنا ونعطيو الاجوبه ديالنا باش اللي كيكتب في الصحافه يكون عنده يعني واحد الراي مضاد ولا راي اخر باش نغيروا هذه الصوره السلبيه على الجريمه. وبالنسبه لتسبق الله نشيط في المجال السياسي ودوسلدورف في المجال الاجتماعي خاصه زعما ما نقدوش نديروا واحد الاقتراحات بحال دابا الادارات الالمانيه انها بحال دابا دير شي انشطه بحال دابا تعرف كاين في دوسلدورف يا بانتا كاين شي حوايج شي انشطه باش نشهروا بالثقافه المغربيه والمغاربيه. شنو زعما نقدروا حنا ندخلوا مع الالمان في شراكات باش نحاولوا نديروا شي بروجيكت شي مشروع للإيراش خاصة باش تولي شي حاجه احسن دير شي حاجه تانبيتي شي حاجه احسن. اكيد وبالاخص انه يعني المدينه ديال دوسلدورف والمؤسسات الاجتماعيه اللي باينه دوسلدورف كتفتح جميع المجالات لهذا العمل. كاين هناك كاين التمويل لهذا العمل كاين يعني التأييد السياسي والاجتماعي لهذا العمل يعني الابواب مفتوحه. غير شنو وهذه حاجه عاديه في الديمقراطيه وفي المجتمع العربيه انه اذا بغيتي اذا عندك شي مشروع وعندك شي غرض بغيتي توصل له خصك تحاول كيفاش تحصل واحد التكاتل في المجتمع ديالك. يعني ما يسمى تقدر تسميه لوبي تقدر تسميه انتريس تقريبا يعني الدفاع عن المصالح الجاليه او اللوبي عبر يعني باش توصل الصوت ديالك باش توصل يعني الغرض ديالك الى صناع القرار الى مليون من الامر باش يقدروا يساهموا في هذا القدر. حنا للاسف الشديد باقي عندنا شويه خادر في هذا الامر يعني عندنا كثير من الافكار وعندنا كثير من المشاريع ولكن باقي ما عندناش شي بزاف باش نوصلوها لصناع القرار. وهذا هو السبب اللي جعلنا نفتحوا اذاعه ام ليرن تي في حيت ام تي في كتخص بالضبط الجاليه المغربيه والمغاربيه باش ان شاء الله نقربوا الصوت ديالنا للصحافه الالمانيه ونديروا ان شاء الله مشاريع. شكرا سي سامي الشريعي على الجواب. دابا غادي يكون الجواب السؤال التالي والاخير في هذا البرنامج هو عنده علاقه بالان موضوع الساعه. موضوع الساعه في المانيا هو العنصريه الراسيسموس اللي ولا الان كتشوفوا مظاهرات كانت في كولن في دوسلدورف. السؤال ديالي سي سامي هو واش كاين العنصريه في المانيا؟ واش كاين العنصريه في دوسلدورف؟ وشنو نقدو حنا كمسلمين كعرب كبربر ولا شنو نقدو نديرو باش العنصريه تولي قليله؟ حتى هي في امريكا وفي المانيا كاينه شويه يعني لا شك ان المجتمع الالماني مثل كل المجتمع العربي عنده مشكل عميق جدا ديال العنصريه. وش بالاخص حنا في المانيا حنا عندنا تاريخ العنصريه فيما يخص النازيه الى اخره. حنا عندنا رصيد تاريخي يعني لا يشارك يعني كالماني ولا كعربي. هذه مساله واضحه ولكن من خصنا نعرفوا انه مع كل ذلك هذه العنصريه هي اقليه يعني اقليه جدا في المجتمع. اذا شفنا في المجتمع غنلقاو الاغلبيه الصحيحه ديال الالمان ديال المواطنين في المانيا يعني هم جد ديمقراطيين كيعيدوا الانفتاح على البيع كيعيدوا الانفتاح على الثقافات الانفتاح على الحضارات. هذا ما خصناش يكون عندنا واحد النظاره يعني سوداء سوداء ايجابيه. حنا اذا بغينا نغيروا خصنا نركزوا على هذا اللي كيعيدوا الديمقراطيه وكيعيدوا الحضاره ديالنا وكيعيدوا
تعايش بين الاديان وبين الثقافات نتلاحم معاهم باش نديروا واحد السد ضد هذه الاقليه اللي بغات تخلق لنا يعني واحد النظام عنصري جديد. اللي هذا يدفن لا بيناتنا كمغاربه ولا مع الاقليه اللي كيمثلوا راه مسلوك بعيد في القضيه. وهذا ما يمنعش انه خصنا بعض الهيئات اللي خصها مثلا الجاليه المغربيه لحد اليوم بقى ما عندهاش شي هيئه يعني معينه اللي كترصد الهجمات العنصريه ضد المغاربه في المغرب. يعني مثلا حنا كنحتاجوا شي مرصد يعني للعمل العنصري ضد المغاربه في المانيا باش كنوثقوا حنايا هذه العنصريه وباش نقدروا نخرقوا صناع القرار باش يساعدونا كيفاش نتجاوزوا هذه العمليه. يعني حنا شويه وهما شويه ويدفين وان شاء الله ان شاء الله العنصريين ما يكونش عندهم حتى شي فرصه امام الديمقراطيه القويه في المانيا. نتمناو شي جميله شي وحنا معاكم يد المساعده اي حاجه ان شاء الله كلنا ان شاء الله نزيدوا القدام ونشرفوا البلد ديالنا ونشرفوا بالجاليه المسلمه والعربيه. هذا هو كان البرنامج ديالنا اليوم مع الاستاذ سامي شاشيرة. كنشكره بزاف على قبول الدعوه ونتمنى لكم البرنامج عجبكم ان شاء الله ونتلاقاو في حلقه قادمه. معكم نبيل سامي شاشيرة وستيم اللي في الكاميرا. شكرا بزاف. Die deutsch-marokkanische Community ist seit einem halben Jahrhundert in Düsseldorf fest verankert. Sie haben die Stadt mit aufgebaut und sind ein untrennbarer Teil der Stadtgesellschaft. Doch seit 2015 gerät die Community immer wieder in die Schlagzeilen. Mal in Verbindung mit den Silvesterereignissen auf der Domplatte in Köln, mal in Verbindung mit den gefährlichsten Straßen in Düsseldorf. Ein kurzer Faktencheck zeigt, dass diese Darstellung völlig verzerrt ist und Vorenthaltungen die Grundlage entbehren. Doch wo kommt diese negative mediale Aufmerksamkeit her? Und wie lässt sie die konträre Realität besser transportieren? Diese und weitere Fragen werde ich heute mit Sami Shishira erörtern. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Vielen Dank für die Einladung und wir freuen uns, dass wir hier sein dürfen. Sehr gerne, schön, dass ihr hier seid und ich freue mich auf das Gespräch mit euch. Vielen Dank. Okay, Sami, dann fange ich mal mit den Fragen an. Die erste Frage, die ich hätte, ist, wie kann es sein, dass die marokkanische Community seit 2015 immer wieder und sehr oft auch negativ in die Schlagzeilen gerät, anders als jetzt die letzten 50 Jahre, da war die marokkanische Community ja relativ unauffällig. Ja, das ist tatsächlich so. Also das letzte Jahrhundert, die marokkanische Migration gibt es ja schon seit gut 60, 65 Jahren in Deutschland, auch in Düsseldorf. Und relativ unauffällig und die marokkanische Community hat bisher immer als sehr gut integriert und es gibt auch sehr viele Indikatoren, die dafür sprechen. Also zum Beispiel die Einbürgerungsrate bei den Marokkanern ist extrem hoch, die liegt bei weit über 70%. Die Rate der binationalen Partnerschaften unter Marokkanern ist extrem hoch. Also marokkanische Menschen mischen sich sehr gerne über die Grenzen von Religionen, Kulturen und so weiter. Also eigentlich sehr positive Integrationsindikatoren, wie man so sagen würde. Ja. Aber tatsächlich ist das so, seit 2015 gerät die Community immer mehr in Bedrängnis. Und das hat tatsächlich was damit zu tun mit den Ereignissen, die der Silvesternacht 2015-2016 in Köln stattgefunden haben. Also gar nicht, das hat ja erstmal gar nicht mit Düsseldorf zu tun, sondern in Köln stattgefunden haben. Darüber kann man natürlich sehr viel streiten, was ist da eigentlich passiert und wie wurde das hier wieder bearbeitet oder nicht bearbeitet, da kann man natürlich darüber streiten. Aber Fakt ist, als man damals sozusagen diese Zielgruppe, der es gibt einen Fachbegriff dafür, da hat die alleinreisende, straffällige Jugendliche sozusagen, als man die besucht hat, die sind ja relativ mobil und sind sehr schwer dingfest zu machen. Mhm. Und da ist man auf die Idee gekommen, ach, in Düsseldorf gibt es doch diesen marokkanischen Viertel oder diesen Viertel in die Ellerstraße, wo ganz vieles marokkanisches Leben existiert, also vor allem Geschäftsleben existiert, da gehen wir mal dahin und gucken mal und schauen mal, was da ist. Und dort, so kommt das eine zum anderen, plötzlich hatte dieser Ort einen neuen Milliardennamen, fortan ist es dann Maghreb-Viertel, andere sagen dann Klein-Marokko, andere sagen, also alles so Beschreibungen, die eigentlich so darauf hindeuten sollen, dass das so ein abgeschotteter Bereich ist, ein Raum für sich, der so steht, was natürlich nicht stimmt. Ja? Und seitdem trägt sich das natürlich dann fort und die Community versucht sich seitdem auch dagegen zu wehren. Der Fakt ist, diese jungen Menschen, die für diese Untaten in Köln verantwortlich waren, die haben tatsächlich mit der marokkanischen Community in Düsseldorf oder auch in Nordrhein-Westfalen relativ wenig zu tun. Also das sind junge Leute, die relativ frisch hier sind, die sind vielleicht seit ein paar Monaten hier, die sind im Zuge der Flüchtlings,
Wege damals aus Syrien sozusagen mitgekommen, haben versucht, hier sich irgendwie zu verfestigen. Aber das sind eine ganz spezielle, sehr kleine, sehr sozusagen differenziert zu betrachtende Gruppe und hat mit der marokkanischen Community in Deutschland, in Nordrhein-Westfalen, in Düsseldorf wirklich wenig zu tun. Ja, also ich denke, dass da vor allem auch, wie gesagt, die Medien da einen großen Einfluss auch drauf haben, ja. Weil es ist ja das, was wir als Gesellschaft am meisten konsumieren, sei es über Handy, über Internet, sei es über Fernsehen. Und ja, da sollte man sich erstmal ein bisschen mehr informieren. Aber leider werden dann natürlich die Ereignisse aus Köln dann auch mit den Marokkanern hier in Düsseldorf zum Beispiel auch assoziiert, also verbunden halt. Und ja. Ich kann mich noch an eine Zeit erinnern, ich bin seit 2016 in NRW und um 2016, 2017 rum gab es eine Zeit, wo ich fast täglich irgendwas über die Ellerstraße zum Beispiel auch gehört habe. Ja, die Polizei war wieder da, das ist wieder passiert. Aber ich finde, so die letzten zwei Jahre hat sich das wieder so ein bisschen gelegt. Also man hört jetzt nicht mehr so viel, finde ich. Aber dennoch wird ja die Ellerstraße weiterhin als Ort für Kriminalität und Devianz betitelt. Ist denn diese Beschreibung, diese Aussage, dieser Titel gerechtfertigt? Also definitiv nicht und nachweislich nicht. Also letzte Berichterstattung vor einigen Wochen hieß es, dass es ungefähr 14 Straßen gibt, die als gefährlich eingestuft werden. Und darunter waren es tatsächlich 12 bis 13 Straßen, um die Erdestraße herum, also Industriestraße, Vulkanstraße und so weiter, wo hauptsächlich die marokkanische Community sozusagen verortet ist. Und das ist nachweislich falsch, was dort berichtet wird. Also ein Beispiel, die NRZ hat einige Wochen später herausgefunden, nach Aussagen des Sprechers in Düsseldorf, dass zum Beispiel die Erdestraße, die Industriestraße und auch andere Straßen lediglich für den, in 2016 für den Zeitraum von nur zwei Monaten sozusagen als gefährlich von der Polizei eingestuft worden ist und auch nur deshalb, weil dort sozusagen vermehrt oder verstärkt polizeiliche Maßnahmen stattgefunden hat. Also Patrouillen, Durchsuchungen, also sozusagen polizeiliche präventive Maßnahmen, die dort stattgefunden haben, für zwei Monate in 2016. Und diese kurze Spanne gerechtfertigt natürlich nicht, dass man eine Straße dann als gefährlich bezeichnet, zumal das Wort gefährlich oder das andere hässliche Wort für verrufen, passt natürlich hier nicht. Und der meiste der Autonomalverbraucher ist eigentlich, wenn er hört gefährlich, dann denkt er erstmal, es ist gefährlich für Leib und Leben. Also ich kann ja nicht, mir kann da was passieren, wenn ich da vorbeigehe. Das ist natürlich nicht der Fall. Ja, natürlich gibt es auch in der Erdestraße und auch in anderen Straßen auch sozusagen Kleinkriminalität. Es gibt Leute, die irgendwelche gestohlenen Sachen verkaufen, Hehlerware oder ähnliches. Und natürlich muss man da dagegen vorgehen, gar keine Frage. Aber diese Dinge passieren natürlich auch in anderen Straßen in Düsseldorf, überall. Und das ist noch kein Grund zu sagen, das ist eine gefährliche Straße, da können Frauen, da können Männer nicht da vorbeigehen und müssen ihr Leben fürchten. Das ist so der eine Aspekt. Der andere Aspekt ist, es gibt natürlich viele andere Straßen, die viel, viel nachweislich gefährlicher sind. Also denkt man beispielsweise an die Wolkerstraße, denkt man an viele Straßen in der Altstadt, wo tatsächlich tagtäglich Straffälligkeit passiert, wo Körperverletzungen passieren, wo Menschen krankenhausreif geschlagen werden. Und zwar so heftig, dass diese Straßen inzwischen sogar von der Polizei per Kamera überwacht werden. Diese tauchen erstaunlicherweise diese Statistik nicht auf, sondern lediglich diese Straße und die Industriestraße. Das ist tatsächlich eine sehr verzerrte Darstellung. Das ist nicht in Einklang zu bringen mit der Faktenlage, mit den Tatsachen. Das ist nicht der Fall. Und die Polizei spielt da leider keine rühmliche Rolle, sage ich jetzt mal so. Das hatten wir schon 2015, 2016, als zum Beispiel damals die Polizei über ein Statement von der Presse, über ein Statement befragt gebeten worden ist, wie sie zu dieser Marketingviertel in Anführungszeichen dazu steht. Und da hat es tatsächlich damals ein Polizeibeamter gegeben, der Rheinische Post behauptet, diese Ecke sei so abgeschottet, dass die Polizei keinen Zugang hätte zu den Menschen und die Menschen würden angeblich alles unter sich regeln wollen, also Stichwort Paralleljustiz und solche Dinge, ja, was natürlich nachweislich nicht falsch ist und nicht stimmt, weil die deutsch-marokkanische Community sitzt seit mehr als 16 Jahren mit den Organisationen der Stadtgesellschaft, die sitzen an einem runden Tisch mit Polizei, mit Parteien, mit Feuerwehr, mit Oberbürgermeister. Also ganz viele Menschen seit 15 Jahren im Dialog und dann sowas verkürzt darzustellen von der Polizei, schürt natürlich diese
Ressentiments gegenüber der deutschen marokkanischen Community hier in Düsseldorf, weil die Polizei kommt, dann habe ich keine gute Rolle. Auch die Präventivmaßnahmen, die damals gemacht worden sind, man kann sich ja erinnern, die haben ja damals, die Polizei hat ja damals die Straße abgeriegelt, hat Flutlichtanlagen aufgebaut, die hat mobile Durchsuchungseinheiten gemacht, also sehr martialisch, sehr aufgebauscht. Also, und am Ende war es tatsächlich so, sie haben null Straftaten feststellen können. Mhm. Die haben da irgendwie 40 Leute für einige Stunden mit auf die Wache genommen, weil sie ihren Personalausweis nicht dabei hatten. Die mussten sie natürlich direkt unmittelbar danach wieder gehen lassen, weil sie dann irgendwann den Ausweis geholt haben. Also das sind so Dinge, die sind medienpolitisch für die Polizei natürlich wichtig und interessant. Die Polizei kann jetzt sagen, ja, wir haben die Situation im Griff, wir sind handlungsfähig, aber das geht natürlich immer zulasten der Minderheiten, das geht zulasten der Community und das macht die Sache nicht besser, sondern das manifestiert sozusagen Ressentiments, mit denen wir bis heute sozusagen zu kämpfen haben. Und die letzte Berichterstattung mit den gefährlichen Straßen ist ja nur ein weiteres Symptom dieser Debatte. Leider. Ja, da kam ja auch gar nichts mehr von der Polizei, von wegen so, es war vielleicht auch zu übertrieben, ja, also so schlimm ist das auch gar nicht, also da kam auch nichts mehr, oder? Also kein Statement, kein positiver Statement. Ja. Also von der Polizei kam im Prinzip nur das Statement des Sprechers, der gesagt hat, ja, diese Straßen sind gar nicht so gefährlich, war eben nur für 2 Monate, nur in 2016 und sozusagen eingestuft werden und danach nicht, aber eine Entschuldigung oder ähnliches gab es natürlich bis heute nicht, leider. Ja, das ist natürlich schade, ja, und da kommen wir auch gleich zur nächsten Frage diesbezüglich. Also ich kann auch nur bestätigen, dass die Ellerstraße nicht so schlimm ist. Also ich würde mich als Frau in die Altstadt weniger trauen, als also alleine und vor allem halt auch abends, als in die Ellerstraße. Also ich bin da öfters unterwegs und ich habe da noch nie eine schlechte Erfahrung. Auf jeden Fall kommen wir jetzt zur nächsten Frage. Warum hat die marokkanische Community keine relevante politische Stimme, um sich gegen diese Stigmatisierung zu wehren? Oder können sie vielleicht auch was tun, aber sie tun es nicht, weil sie vielleicht Angst haben oder denken, sie werden nicht gehört oder sie könnten sowieso nichts erreichen? Ich glaube, da muss man ein bisschen differenzieren. Bei der marokkanischen Community ist das so, wir haben noch ganz viele Menschen aus der ersten, zweiten Generation, die haben natürlich eine ganz andere Lebensbiografie, eine ganz andere Erfahrung. Sie kommen aus dem Marokko der 80er, der 90er Jahre, wo politisches Engagement immer so ein bisschen suspekt war. Mhm. Das hat sich leider bis heute so ein bisschen erhalten und die bringen sich einfach politisch nicht viel ein. Also es gibt natürlich immer wieder Leute, die das tun, aber so im Großen und Ganzen sind sozusagen Mitglieder der ersten und zweiten Generation diese politische Teilhabe ein bisschen fern. Anders als bei der dritten und vierten Generation, die sind hier geboren, sind hier aufgewachsen, sie haben ein ganz anderes Selbstbewusstsein und die bringen sich tatsächlich sehr stark ein in ganz vielen Organisationen, zwar nicht in marokkanischen Institutionen oder nicht in marokkanischen politischen Gremien und das finde ich auch super, dass sie das nicht machen, weil wir wollen ja nicht eigene Gremien haben, sondern wir wollen teilhaben in die politische Landschaft, wir wollen Mitglieder werden in Parteien, in Gremien, in Institutionen, das machen marokkanische Menschen der dritten und vierten Generation, die ja Deutsche sind, das machen sie sehr gut und sehr stark und das ist eigentlich ein positives Signal. Aber Fakt ist, sie haben bis heute keine Stimme, zum Beispiel im Stadtrat, zum Beispiel im Landtag, zum Beispiel im Bundestag oder ähnliches und wir versuchen, ich persönlich versuche das auch zu ändern, indem ich jetzt auch demnächst im September für eine Position für den Stadtrat kandidiere. Und mal sehen, wenn das funktioniert, dann hätten wir vielleicht eine Stimme, eine deutsch-marokkanische Stimme, wenn die Stadtrat, die für uns da ein bisschen sprechen kann. Ja, inshallah, klar, auf jeden Fall viel Erfolg. Inshallah, ja. Denkst du, dass sich die marokkanische Community in Deutschland oder in Düsseldorf allgemein auch akzeptiert fühlt und ein Teil der Gesellschaft fühlt? Oder denkst du, dass sie sich als Außenseiter fühlen durch diese ganzen Sachen, die auch passiert sind? Also unbedingt, also ich behaupte sogar, dass die marokkanische Community in Düsseldorf bisher, also bis 2015, 2016, eigentlich nie ihre Zugehörigkeit zu Düsseldorf in Frage gestellt hat. Die haben selber nie darüber nachgedacht. Mhm. Fakt ist aber, seit 15, seit 16, wenn immer wieder medial, immer wieder der Finger auf die gezeigt wird, immer wieder sein Fremdzuschlagen passiert. Ja, die gehören vielleicht nicht dazu oder die sind so. Ja, das macht es natürlich was mit den Menschen. Ne? Also das sind. Verstehen sich trotzdem weiterhin als Teil dieser Stadt. Aber diese Fremdzuschreibung, diese Stigmatisierung, die müssen wir abstellen, weil wenn wir das nicht tun, dann ziehen sich die Menschen zurück aus der Mitte der Gesellschaft, in den Rändern der Gesellschaft und das ist immer eine schlechte Entwicklung. Ja.
Ja, deswegen brauchen wir so Menschen wie dich. Ne? Und wer die Möglichkeit hat, da politisch aktiv zu werden, der sollte das auf jeden Fall auch tun, ne? Damit man das Welt auch verbessern kann. Danke für dieses Interview. Sehr gerne. Ein letzter Aufruf, 13. September ist der Kommunalwahl in Düsseldorf und in ganz vielen anderen Städten. Bitte geht alle wählen. Also ein Aufruf an die deutsche amerikanische Community. Geht wählen, egal wen ihr wählt, aber geht wählen, bringt euch ein, gebt eure Stimme ab, dann könnt ihr euch hinterher nicht beschweren, warum eure Belange nicht gehört werden. Genau, also ihr wisst Bescheid, ja. Geht wählen und es gibt keine Ausreden. Genau. Super, vielen Dank.